Hallo zusammen. Hast du ein Lied, das dich durch schwere Zeiten begleitet? Musik kann Trost spenden, Hoffnung schenken, Brücken bauen, sagt Peter Maffay. Er ist einer der erfolgreichsten Musiker der deutschen Sprache. Ich will von ihm wissen, welche Rolle Musik für das Leben spielt, welche Verantwortung sie mit sich bringt und ob Musik die Welt verändern kann. Freut euch auf ein Gespräch über Klang, Glaube und Verantwortung. Herzlich willkommen. Schön, dass Sie da sind. Vielen Dank. Sehr gerne da. Lassen Sie uns mit Ihrer Kindheit anfangen. Sie haben Ihre Heimat Rumänien mit Ihren Eltern verlassen, als Sie ungefähr 14 Jahre alt waren. Das ist genau das Alter, in dem ich auch mit meinen Eltern meine alte Heimat Afghanistan verlassen durfte. Daher kann ich es Ihnen etwas nachempfinden, was es heißt, mit 14 eben ein Land, in dem man geboren ist, zu verlassen. Was bedeutet für Sie Heimat? Ich habe mich lange Zeit, Verzeihung, mit diesem Begriff nicht wirklich gut zurechtgefunden. Habe aber dann entdeckt, dass Heimat nicht unbedingt bedeutet, der Platz, von dem man herstammt. Das tut es auch, aber nicht ausschließlich. Heimat kann eigentlich, aus meiner Sicht zumindest, überall dort sein, wo man selbstbestimmt leben kann, wo man sich entfalten kann, wo man die Ziele, die man sich setzt, erreichen kann, wo also Lebensumstände herrschen, die eine positive Perspektive bedeuten. Ja. Und das ist eine Erfahrung gewesen, die ich mit 14 gemacht habe, innerhalb von 2 Stunden aus einem totalitären Regime in einer Demokratie. Ich will das nicht überzeichnen, aber vereinfacht ausgedrückt, aus der Farbe Grau in eine bunte Welt zu geraten. Aus einer Welt, in der Repression existiert hat, in eine Welt, in der das nicht der Fall war. Zumindest so habe ich es am Anfang wahrgenommen. Und das war für mich eine der spannendsten Reisen in meinem Leben. Ja, und gerade Sie sprechen es an, eine Kindheit, die eben unter der Glocke des Kommunismus stattfand. Ja. Ihr Vater war auch zeitweise auch inhaftiert. Ihre Mutter musste Ihnen erzählen, dass er verreist sei. Und dennoch schreiben Sie, dass Ihre Kindheit in Rumänien etwas ganz Besonderes sei. Einfach, Ihr Brotaufstrich sei dünn. Aber das hat mich bewegt, ja. Allein dieses Bild. Aber dennoch seien Sie glücklich gewesen. Wie kann man sich den kleinen Peter vorstellen? Ja, der kleine Peter wohnte mit seinen Eltern in einer sehr, sehr spartanischen Wohnung. Wir hatten wenig Platz. Eigentlich ein Zimmer, in dem wir alles erlebt haben, was tagsüber passiert ist, mit einer winzig kleinen Küche. Aber alle Menschen lebten unter solchen Bedingungen. Und insofern ist mir das nicht als besonders aufgefallen. Ich hatte auch keine Möglichkeit eines Vergleiches mit anderen Situationen. Meine Freunde, die in derselben Straße wohnten, das waren Angehörige verschiedener Ethnien. Wir sprachen Ungarisch, wir sprachen Deutsch, wir sprachen Rumänisch. Wenn uns ein Wort auf Deutsch nicht einfiel, dann haben wir Rumänisch gesprochen. Das verstand auch jeder. Also die Eltern haben alle negativen Dinge ihres täglichen Lebens von uns Kindern versucht fernzuhalten. Und ich war auch noch viel zu klein, um die Zusammenhänge der Gesellschaft, die Situationen zu begreifen. Es war gleichermaßen auch gefährlich, Kinder aufzuklären, weil die Kinder dann mit ihrem Wissen irgendwo rausgegangen wären und geplappert hätten, was auf die Familie zurückgefallen wäre, mit zum Teil drastischen Konsequenzen. Ja.
also über Unfreiheit zu sprechen und Dinge dieser Art, das haben wir einfach nicht getan, wurde mit uns nicht thematisiert, aus Angst vor Folgen. Ja. Und dadurch hatten Sie auch eine behütete Kindheit, weil Sie von all dem dann kaum was mitbekommen haben. Ganz genau. Das kam dann später peu à peu. Dann haben wir schon schön langsam angefangen, die Augen aufzumachen in der Schule. Viele kleine Vorkommnisse erzeugten dann langsam ein gewisses Bild. Ich habe dann gefragt, wo bleibt mein Vater? Meine Mutter kam in Erklärungsnot und fing an, sich um eine konkrete Antwort zu drücken. Und dann habe ich gemerkt, da ist irgendetwas, was nicht stimmt. In Deutschland angekommen, habe ich dann gelernt, die Zusammenhänge richtig zu erfassen. Durch das Wissen, das man in unserer Gesellschaft in Deutschland natürlich hatte. Sie hatten es auch gar nicht leicht in Deutschland am Anfang. Ich habe mal gelesen, dass Sie auch durchaus auch gemobbt wurden, unter anderem, weil Sie das R gerollt haben. Wie waren Ihre Erfahrungen in diesem bunten Deutschland? Naja, die Erfahrung, die wir gemacht haben seinerzeit, in einem vermutlich schwächeren Ausmaß, macht jeder, der irgendwo neu ankommt. Oder fast jeder. Die Andersartigkeit. Wann war das genau, damit wir es zeitlich kurz einordnen? 1963. 63. Am 23. August 1963 sind wir ausgereist. Das ist ein Datum, das in Rumänien eine große Rolle spielt. Das ist der Tag der Befreiung durch die russische Armee. Und ich kann mich noch gut erinnern, dass ich zu meinem Papa auf dem Rollfeld in Bukarest auf dem Flughafen Băneasa auf Rumänisch gesagt habe, 23 August, Libertate ne adus. Das heißt übersetzt, der 23. August bringt uns die Freiheit. Und dann macht es Poff. Und mein Vater sagte, halt dich zurück. Das besprechen wir lieber, wenn wir 10.000 Meter weiter oben in der Luft sind. Ja. Ja. Nein, diese Erfahrung, glaube ich, ist keine einzigartige. Und viele Menschen teilen die. Wenn man irgendwo ankommt, wo die Herkunft nicht deutlich genug ortbar ist für die Umgebung, wo also Unwissen und Vorurteile und Dinge dieser Art zu einer Zurückhaltung führen oder gar zu Angst, zu Berührungsangst, da entstehen leicht Konflikte und die werden dann in verschiedenster Form ventiliert. Und diese Häme in Anführungszeichen, das war nicht so drastisch. Trotzdem hat es manchmal ein bisschen verletzt. Diese Häme, die ist dann ein Ausdruck dieses Verhaltens oder dieser Situation. Das habe ich ausgemacht. Es gab andere Begriffe, die man auch nicht gern gehört hat. Wenn einer ankam mit wenig, meine Eltern und ich, wir sind mit 3 kleinen Koffern ausgereist. Wir wissen, dass heute Menschen sich auf den Weg machen ohne 3 Koffer, nämlich mit gar nichts. Aber das war unser Hab und Gut. Und die Menschen, die seinerzeit aus anderen Teilen Europas zurück nach Deutschland gekehrt sind, bezeichnete man als Rucksackdeutsche. Und das war ein diskriminierender Begriff. Wir haben das als Kinder weggesteckt und haben Kompensation gefunden in anderen Dingen, die spannend waren, in Musik zum Beispiel, die sich abzeichnete, in Begegnungen in der Schule und so weiter. Es gab sehr die positiven Erlebnisse überwogen bei Weitem und haben das überlagert. Aber ich habe es nicht vergessen. Es ist immer noch da und vor der Entwicklung unserer Gesellschaften heute erst recht. Wir werden über die Musik, die in gewisser Weise danach dann auch langsam ihr Leben bestimmte und ihr Leben prägte, vielleicht zu ihrem Leben geworden ist, ausführlich sprechen. Aber wenn wir zum Ende Ihnen kommen, 2024 haben Sie Ihren Abschied von der großen Bühne verkündet und sagten dabei, ich höre nicht auf, weder zu atmen noch
Musik zu machen und irgendwie ist für mich sowieso beides dasselbe. Es wird etwas leiserer, alles wird etwas kleiner. Bevor Sie uns erzählen, was das für Sie heißt, lassen Sie uns kurz einige Ausschnitte aus Ihrer beeindruckenden Karriere anschauen. Gerne. Er gibt immer Vollgas. Peter Maffay! In den 70ern wird Peter Maffay schlagartig mit einem Lied berühmt. Und zwar war das mit meiner ersten Single Du. Du bist alles, was ich will. Darf ich ein bisschen vulgär sein? Das war affengeil. Mit 20 Nummer-1-Alben und über 50 Millionen verkauften Tonträgern ist er einer der erfolgreichsten deutschen Künstler aller Zeiten. Jetzt schlägt er ein neues Kapitel auf. Ich empfinde das jetzt absolut rund, zu sagen, nach 55 Jahren Überholspur sind jetzt auch ein paar Nebenstrecken mal dran, die man noch nicht befahren hat. Keine großen Tourneen, dafür mehr Zeit für die Familie. Ich bin ein später Papa. Ich habe ein ganz kleines Zeitfenster und ich will das ganz intensiv ausfüllen. Wenn ich das nicht mache, verpasse ich eine Chance und das ist nicht die vorletzte, sondern wahrscheinlich die letzte. In Leipzig nimmt Peter Maffay Abschied von der großen Tourneebühne. Das war's. Ja, was machen diese Bilder mit Ihnen? Berührt mich. Ich habe ja nie auch nicht die leiseste Ahnung davon gehabt, wie lange dieser Trip anhalten würde. Manche dieser Reisen, die überstehen kaum ein Jahr. Und dass es dann so viele geworden sind und dass wir das verwirklichen konnten. Wir sprachen darüber, was Heimat ist. Dass wir das verwirklichen konnten, ist ein Glücksfall, ist ein riesengroßes Geschenk, wofür ich auch meiner Umgebung, der Gesellschaft, in der ich lebe, immer dankbar sein werde. Wir sprachen vorhin über Verballhornungen. Ja? Ich habe gesagt, die Mehrzahl der Erfahrungen waren positiv. Und das ist in Deutschland passiert. Und deswegen ist das, wenn Sie so wollen, definitiv meine neue Heimat geworden. Ich habe dann im Laufe der Zeit gemerkt, dass die alte Heimat nicht verschwindet. Und dass sie, wenn man das will und zulässt, immer noch sehr lebendig ist. Ja. Das ist wie eine alte Liebe, oder? Die auch irgendwie bleibt. Ja, wenn wir schon bei der Liebe sind, was ist die Sprache Ihrer Liebe? Sie singen auf Deutsch, Sie texten auf Deutsch. Aber ich texte gar nicht. Ich habe in meinem Leben 5 Texte vielleicht geschrieben, keiner wollte die hören. Die hätte ich gerne gehört. Aber was ist die Sprache, in der Ihre Liebe sich Ausdruck verleiht? 8 Töne einer Tonleiter. Das heißt nicht... Ja, das steckt eigentlich... Das klingt vielleicht ein bisschen infantil, aber das, in der Zusammensetzung von Tönen in einer Komposition steckt eigentlich die Aussage. Man muss es nur lesen können oder erhören können oder analysieren können. Was passiert da, wenn eine Harmonie auf die nächste folgt? Ist das Ärger? Ist das Lust? Ist das Freude? Traurigkeit etc.? Und daraus entstehen eigentlich dann die Texte. Ja, wenn ich Sie kurz unterbrechen darf, wenn ich Sie richtig verstehe, sagen Sie, die Musik ist gerade die Sprache, die im Grunde genommen alle anderen Sprachen entgrenzt. Dass man sich gar nicht in einer Sprache fixieren muss, sondern die Musik wird universell. Habe ich noch nie gehört, das Wort enttrennt in diesem Zusammenhang, aber das ist absolut treffend. Ja? Ja. Die Musik ist eine universelle Sprache. Mit Musik
kann man Menschen berühren, die eigene Phonetik nicht kennen, die Verben nicht kennen, das Vokabular nicht kennen, etc. Ich kann Menschen verstehen, die sich von Musik so sehr angesprochen fühlen, ohne den Text zu kennen. Ja. Ich erlebe das ja. Ja. Das heißt, für Sie wurde auch Musik etwas ganz Persönliches, wenn ich richtig... Musik ist immer ein bisschen auch, oder kann. In den meisten Fällen, behaupte ich, ist es so. Aber es muss nicht unbedingt so sein. Aber Musik ist aus meiner Sicht, wenn man Musik komponiert, wenn man Musik schreibt, wenn man Musik als Spiegel, als eigenen Spiegel verwendet dann, und das autobiografisch wird, dann ist das ein eigener Fingerabdruck. Man kann die Musik von Musikern, die an sich geformt haben oder formen haben lassen, man kann diese Musik erkennen nach ein paar Takten. Also ich kenne Musiker, die an ihren Kompositionen, wenn ich Clapton höre, oder etwas Ähnliches höre, dann denke ich an ihn oder an meinen alten Freund und Gitarristen Frank Dietz, der ähnlich schön spielt. Das ist ein Fingerabdruck, ja. Und es ist ein Medizinschrank und alles mehr. Ja. Das ist ein schönes Bild. Die Musik hat bei Ihnen ja auch angefangen mit einem Geschenk. Mit einem Geschenk Ihrer Großmutter, wenn ich es richtig gelesen habe, die Ihnen eine Geige geschenkt hat. Und wonach dann sich Ihre Karriere entwickelte, eins nach dem anderen. Das war, wenn ich das korrigieren darf, ein bisschen anders. Also meine Mutter war eine kleine, sie lebt leider nicht mehr, resolute Frau. Das habe ich auch von ihr. Ja, das wollte ich jetzt nicht aussprechen. Nicht nur die Größe, sondern auch ihr Temperament. Und meine Mutter bestand darauf, dass ich mit 7 anfange, Geige zu spielen. Und dann entdeckte man auf irgendeinem Heuboden eine von Mäusen angefressene Geige, die dann von einem talentierten Geigenbauer restauriert wurde. Und damit war der Grundstein für meine terroristische musikalische Laufbahn gelegt. Frau Tichy, die wir gerade im Bild gesehen haben, war meine Geigenlehrerin. Und da musste ich dann irgendwie in der Woche 2-mal hindackeln in ihre Wohnung. Und sie gab mir Geigenunterricht. Und ich spielte schauderhaft, weil Geige ein wirklich sehr kompliziertes Instrument ist. Meine Mutter war begeistert, nicht über die Qualität, aber über den Umstand, dass ich spielte. Und dann quälte ich mich irgendwie durch die ganzen Lagen durch auf der Geige. Das ist eine lange Turnübung, die dauerte, bis ich 14 war. Und sie wünschte sich, dass ich irgendwann in der Lage wäre, die Torselli-Serenade zu spielen. Ein schönes Musikstück. Das habe ich mir dann aus den Rippen gequetscht und sie vorgespielt. Ich habe gesagt, das war's. Und aber Ihr Wunsch wurde erfüllt. Ich habe ihn erfüllt und dann durfte ich mich auch aus dieser Geschichte herausbewegen. Ein Freund von mir hatte eine Gitarre, der wohnte ein paar Häuser weiter und die faszinierte mich viel mehr. Und dann aber die Geige und der Unterricht, das muss ich wirklich zugeben, die war der Türöffner. Die hat eigentlich auch wenn es wenig Spaß gemacht hat, so viel war es, dass ich mich anfing, für ein anderes Instrument zu interessieren. Und dann habe ich gemerkt, was ein Instrument alles mit einem tut. Ja. Und dass Musik niemals falsch sein kann. Selbst wenn sie nicht das richtige Instrument für sich entdeckten, aber dennoch hat sie das weiter. Der Umstand zu musizieren ist, also ich glaube, dass jeder Mensch, der zulässt, Musik in seinem Leben zulässt, einfach eine Qualität mehr im Leben besitzt. Auch im Miteinander mit anderen Menschen.
Ja, ich meine, in Ihrer Musik geht es auch bei Ihnen auch um Aufbruch, um Veränderung, um Sinnsuche, um Hadern, um Hoffnung, um Verwandlung. Sie haben selbst auch persönlich dunkle Zeiten erlebt, zerstörerische Zeiten. Sie haben an einem Stern-Interview auch selbst davon gesprochen, dass Sie an einem Tag 3 Flaschen Whisky getrunken haben und bis zu 80 Zigaretten. Was hat Sie dazu bewogen, diese, sagen wir, exzessive Intensität in Sinnstiftende, auf das wesentlich Reduzierende zu verwandeln? Die Angst. Die Angst vor dem Aus. So schlimm war es. Ja. Ja, das war die Angst vor dem Aus. Es gab eine Diagnose, die fatal war und mit Rauchen zu tun hat. Man kann ahnen, was das ist. Da ist mir das Herz einfach in die Hose gefallen. Und ich habe gesagt, wenn dieser Kelch in irgendeiner Form an mir vorbeigeht, dann würde ich es lassen. Das war dann so. Es war eine Fehldiagnose, Gott sei Dank. Aber die Lehre wirkte und ich habe dann von einem Tag auf den anderen damit aufgehört. Dann habe ich festgestellt, dass mich das überhaupt nicht, dass ich das gar nicht als Verlust empfinde. Also ich bin nicht nervös geworden, weil es nirgendwo mehr Zigaretten gab. Und dann habe ich auch das Trinken gelassen, weil ohne Zigaretten schmeckte das nicht und passte auch irgendwie nicht mehr. Also ich hatte einfach die Nase voll. Ich hatte auch die Nase voll ein bisschen vor mir selber, weil ich dann gemerkt habe, was dieser Konsum mit einem macht. Man wird zur Belastung für das Umfeld. Mal ist man gut drauf, 5 Minuten später schlecht. Und diese Auf- und Abbewegung, die ist für niemanden angenehm. Und dann kamen mir auch sämtliche Ratschläge, wurden gegenwärtig, die mir irgendwelche Freunde, die mich beobachtet haben, gegeben haben und gesagt haben, hör auf, du machst dich kaputt. Ich habe kaum geschlafen, ich habe kaum gegessen. Ich habe 58 Kilo gewogen und fand das gut und habe einfach nicht gemerkt, was mit mir passierte bis zu eben diesem Punkt. Und dann danach bin ich aus diesem Loch rausgekrochen irgendwie und habe gemerkt, dass es ohne viel besser geht. Hat sich die Musik anders angefühlt danach? Oder Ihr Verhältnis zur Musik sich verändert? Oder war das einfach... Nein, das nicht. Also was passiert ist, dass wenn man dann so eine Flasche Intus hatte, dann dachte man, dass man gut spielt. Am nächsten Morgen, wenn man nüchtern war, stellte sich das Gegenteil heraus. Das heißt, es ist dennoch kein sauberes Verhältnis dann zu dem, was Sie machen, weil das einfach betrübt ist durch Erfahrungen, die es gar nicht gibt. Ja. Natürlich. Und da passierten dann auch wirklich zum Teil ungute und unschöne Sachen. Also diese Labilität, die hörte dann auf, so zu sein. Und ich bin Jahre später, habe ich mich einfach auch fitter gefühlt. Und seitdem habe ich nie mehr einen Whisky angefasst und schon gar nicht getrunken. Und geraucht habe ich auch nicht mehr. Ja, und gibt es für Sie in der Musik, Sie haben ja kurz angedeutet, dass die Musik selbst mehr ist, als sie ist. Dass die Musik mehr ist als einfach nur Klang oder Melodie oder einfach eine schöne Texte, die wir uns anhören, sondern die Musik hat noch eine innere Dimension, ein Geheimnis, etwas, was noch, Sie haben von Medizin gesprochen, Medizinschrank gesprochen, Trost. Hatten Sie mal die Erfahrung, dass die Musik auch etwas Höheres ist? Etwas, was Sie auf etwas... Unbedingt. Irgendwann habe ich mich gefragt, warum singen die Leute in der Kirche? Ich bin aus der Kirche ausgetreten, als ich 20 war, 21. Und, warum, wenn ich fragen darf? Oder ich fand vieles nicht mehr zeitgemäß. Ich fand etliche Vorkommnisse, über die man dann Kenntnis bekam, Missbrauch und so weiter. Ich fand
vieles auch in der Geschichte, aber wenn man sie zurückverfolgt, für fragwürdig, so wie viele Menschen das ähnlich tun. All das, aber am meisten störte mich diese zum Teil Weltfremdheit. Und dann habe ich gesagt, das ist nicht mein Ding, bin ausgetreten und habe aber einen Quereinstieg wieder gemacht, einen, ich kann nicht anders sagen, selbstgestrickten, weil mir aufgegangen ist, dass ich auf diese übergeordnete Dimension, die man als Gott bezeichnen könnte oder als Instanz, darauf wollte ich nicht verzichten und konnte ich nicht verzichten. Ich habe mich dabei entdeckt, dass ich anfing zu beten. Natürlich immer dann, wenn die Angst am größten war. Klar. Aber nicht nur. Auch wenn schöne Sachen passiert sind, ist das plötzlich da gewesen. Ich bin viel gereist in meinem Leben. Für mich war Reisen immer der wirkliche Ersatz für Lesen. Was man auch anders sehen kann, aber am Anfang war das auf jeden Fall so. Ja, Lesen kommt auch von Sammeln. Sammeln und Auflesen. Und sammeln einfach andere Dinge. Ja. Erfahrung zu sammeln. So. Und dann habe ich mich dabei ertappt, wie ich, wenn ich irgendwo unterwegs war, ich kann mich gut erinnern an ein Begebnis auf den Falklandinseln in der Nachbarschaft der Antarktis. Da stand da eine windschiefe, aus Brettern zusammengehauene Kapelle. Und da sind wir dann reingegangen. Und das hat mich immer berührt, diese Nähe, vermeintliche Nähe oder tatsächliche Nähe zu dieser Instanz. Die einen, und dem gibt man dann, wenn man sich so ortet, dem gibt man dann auch freien Lauf. Bilde ich mir ein Korrektiv. Ich brauche irgendwo einen Leuchtturm. Auf unserem Hof in Dietelhofen, in der Nähe von München, steht eine kleine Kapelle. Und da gehe ich immer, so oft ich es sonntags schaffe, hin und bin der Hausmeister von der Kapelle. Und kehre und wische Staub und halte mich dort auf. Das ist für mich die Möglichkeit, Danke zu sagen, Ängste zu besiegen oder zu überwinden. Nachzudenken, das tue ich auch anderswo. Wenn ich heute nach München zurückfahre, dann denke ich im Auto auch nach. Vielleicht sogar darüber. Das macht mir Spaß. Aber das ist ein Ort, wo ich gerne bin und unterwegs, wenn ich kann, tue ich das auch. Und wenn es keine Kapelle gibt oder eine Kirche, ich gehe gerne in irgendeine Kirche rein, auch um zu sehen, wie Menschen Kirchen gebaut haben und warum Kirchen so sind, wie sie sind. Das heißt, Sie sind in gewisser Weise aus der Kirche herausgetreten, aber die Kirche ist nicht aus Ihnen herausgetreten. Etwas ist geblieben, was Sie doch nicht loslässt. Ich glaube, man kann es vielleicht so ausdrücken, mein Verhältnis zum lieben Gott ist intakt. Zu seinem Bodenpersonal nicht durchgängig. Ja. Zweifelsohne tut die Kirche sehr viel für Gesellschaften, gar keine Frage. Aber sie hat auch vieles falsch gemacht, glaube ich. Ja. Vieles ist widersprüchlich. Aber man sollte das bei aller Kritikfreudigkeit schon auch mit einem vollen Glas sehen. Für mich ist die Institution in Ordnung. Wer sich hingezogen fühlt zu ihr, sehr gerne. Ich kenne etliche Leute, die mit der Kirche sehr viel zu tun haben, weil sie Seelsorger sind und so weiter. Ich habe keinen
kein Problem des Kontaktes. Aber der Glaube und die Zuwendung hin zu dieser Instanz, wenn wir sie so nennen wollen, das ist mir wichtig. Ja, ich verstehe Sie, glaube ich, gut, dass Sie keine Pauschalkritik jetzt von sich geben, sondern kritisch sind, Punkte sehen, die Sie stören, aber dennoch nicht grundsätzlich alles für schlecht reden wollen. Und etwas, was Sie und das Bild in dieser Kapelle, dass Sie allein sind, kehren und zu sich selbst finden, ist ein Bild der Demut, ein Bild auch ein Bild, das Sie selbst öffnet für eine größere Wirklichkeit. Auf jeden Fall ist es gut dafür, dass man weich bleibt, was eine nicht unbedingt immer leichte Aufgabe ist. Denn durch die Umstände unseres hektischen täglichen Lebens verhärten wir sehr oft. Also mir geht es manchmal so. Und so ein Augenblick, der relativiert und macht weich und macht ein bisschen bereit, über sich nachzudenken und über das, was man tut und wohin man will. Herr Maffay, würden Sie sagen, dass es auch ein Moment der Verletzlichkeit und Verletzbarkeit ist, die man zulässt? Dass man eben nicht mit Masken durch die Welt läuft? Indem Sie ja, aber wenn man verletzlich ist, ist man auch empfindsam. Eben. Wenn eine Verletzung einem nichts ausmacht, geht die Empfindsamkeit, glaube ich, verloren. Also man muss schon wissen, was passiert, wenn man die Hand auf die heiße Ofenplatte legt. Ja. Und die Musik hat uns ja die Möglichkeit gegeben, meinen Freunden, mir, Menschen zu begegnen. Und ich glaube, das ist der Ursprung des Prozesses. Wenn man auf eine Bühne geht, macht man sich nackig, man entblößt sich. Heißt, man öffnet sich und gibt sich zu erkennen. Ja. Und das Publikum macht das Gleiche. Da sind ja so viele Dialoge im Spiel während eines Liedes. Das kann man gar nicht aufzählen, wie viel. Jeder Blick, jede Geste, jede Artikulation ist ja ein Impuls. Und jede Begegnung vorher, nachher hinterlässt ja irgendetwas. Manche Sachen sind oberflächlich und vermeintlich nicht tragweit, andere wieder sehr tief. Die Summe all dieser Situationen, Erfahrungen, das ist das, was uns ausmacht. Ich behaupte ja wirklich, dass wir das Ergebnis von Begegnungen sind. Ja, ich glaube nicht, dass es ganz falsch ist. Nein, weil wie Sie die Bühne beschreiben und diese sich selbst nackt machen, während die anderen sich auch nackt machen, im übertragenen Sinne, das ist eigentlich die Urdefinition des Gebets, indem wir uns vor Gott im Grunde genommen öffnen. Natürlich. Und ihn zulassen. Natürlich. Und sagen, ich bin hier. Ja. Das heißt, es hat für Sie auch eine zutiefst spirituelle Bedeutung, auf einer Bühne zu sein, zu musizieren. Das ist ein spiritueller Ort, gar keine Frage. Das ist gar keine Frage. Deswegen hat es auch immer, und wird es meiner Ansicht nach auch immer, Künstler geben, die auf eine Bühne gehen und mit ein paar Harmonien und mit ein paar wenigen Worten Impulse setzen, die im Publikum weiterleben und eine andere Dimension annehmen. Ich denke an Lieder von Bob Dylan, beispielsweise, der irgendwann mal Blowing in the Wind geschrieben hat. Jeder weiß dieses Lied inzwischen zu deuten und was es für ein Gewicht hat. Ja. Also wenn jemand behauptet, Musik kann etwas verändern, dann würde ich das unterschreiben. Als Ihr Sohn Jaris 6 Jahre alt war und Sie zusammen mit ihm plötzlich vor einer Kapelle standen, fragte er Sie, Papa, wohnt da der liebe Gott? Was haben Sie
ihm geantwortet? Geh rein und sperr die Ohren auf. Und das hat er getan? Ja. Und wie war es für ihn? Ja, ich kann das nur versuchen zu beschreiben. Haben Sie ihn Er konnte begleitet? mit diesem Spruch zunächst einmal nichts anfangen. Ja. Aber dieser Ort, also diese Kapelle, die steht in Mallorca, wo ich eine Zeit lang länger mich aufgehalten habe. Die Kapelle haben wir zusammen gebaut mit Freunden aus übrig gebliebenen Steinen anderer Baustellen. Und das Schöne an dieser Situation war nicht nur der Platz, an dem sie gebaut ist, sondern auch die Tatsache, dass an dieser Kapelle, und das finde ich, ist ein schönes Ausrufezeichen, dass diese Kapelle gebaut wurde von Muslimen, von Spaniern, also Mallorquinern, von ein paar Deutschen. Wir haben da alle an dieser Kapelle gebastelt und ist wunderschön geworden. Und ein kleiner Beweis dafür, wie Koexistenz auch aussehen kann. Ich will jetzt nicht auf diese Tube drücken, aber das ist, wenn wir über Musik sprechen, über Gott, über Glaube und Dinge dieser Art, dann kommen wir nicht umhin, auch über die Probleme zu sprechen, die aus dem Aufeinanderprall von Gesellschaften manchmal resultieren. Dort fand das ein Ventil, ein wunderschönes, positives Ventil, einfach durch den Bau einer kleinen Kapelle. Die gemeinsam gebaut wurde. Die gemeinsam gebaut wurde. Ja. Und das ist das Bild, das Sie vermitteln im Grunde genommen. Und das kann man, wenn man die Geschichte kennt, dann sowieso drinnen hören. Und das hat Ihr Sohn gemacht. Ich glaube, er hat es versucht. Aber ich weiß, dass Jares ein offenes Herz hat für diese Art zu denken und zu fühlen. Er hat schon lange kapiert, wir stehen ja inzwischen auch gemeinsam auf der Bühne, er hat schon lange kapiert, dass Musik auch zum Gebet wird in gewissen Situationen. Und es gibt so unzählige Beispiele, behaupte ich. Ja, ich meine, Sie haben nicht nur jetzt Ihren Sohn begleitet und ihm ein Bild vermittelt und eine Erfahrung, sondern Sie begleiten viele andere Kinder auch. Ihre Stiftung Tabaluga hilft jährlich bis zu 1500 Kindern, die auf der Schattenseite des Lebens auch stehen, eine Art Ferienhäuser für vernachlässigte, kranke, gewaltgeplagte Kinder, auch aus Krisengebieten. Lassen Sie uns einen Ausschnitt aus Ihrem Engagement anschauen. Gerne. Traumatisierte Kinder, Kinder überhaupt, brauchen in ihrem Leben Schutzräume, um sich zurückzuziehen, sich zu besinnen, Kräfte zu sammeln. Die im Jahr 2000 gegründete Peter Maffay Stiftung betreut jährlich mehr als 1200 Kinder und Jugendliche. Unsere Stiftung widmet sich traumatisierten Kindern. Das sind Kinder, die aus schwierigen Familienverhältnissen kommen, in Heimen gelandet sind, und aus diesen Heimen kommen die Kinder dann zu uns und verbringen hier ihre Ferien. Es geht darum, ihnen eine Pause zu geben von ihrem Schicksal, inmitten einer wunderschönen Natur, die wir auch als Therapeuten erachten. Die Stiftung unterhält derzeit 3 Häuser. Eines in Deutschland und jeweils eines in Rumänien und auf Mallorca. Sowie diverse weitere Kooperationen im In- und Ausland. Woher rührt Ihr Herz für die Kinder? Sie scheinen ein ganz besonderes Herz für die Kinder zu haben. Ich wollte nie erwachsen sein. Ich bin selber noch manchmal ein Kindskopf. Sie haben es, glaube ich, auch einmal, gibt es ja ein Lied von Ihnen nach, wenn Sie sagen, ich bin wie das Kind geblieben oder etwas in mir ist noch ein Kind geblieben. Irgendwo tief in mir bin ich ein Kind geblieben.
Wie geht es diesem Kind? Ich finde sowieso, dass man einen Schuss Kindlichkeit ins hohe Alter retten sollte. Ich bewundere an Kindern, ich sehe das an unserer kleinen Tochter, diese Unbeschwertheit, die noch nicht getrübt ist durch irgendwelche bösen Erfahrungen. Und wünsche mir, dass viele Kinder das so empfinden können und weiß, dass das nicht der Fall ist. Dass wir in einer Welt leben, in der durch die Konflikte, die es gibt, durch das Gefälle in den Gesellschaften, arm und reich, durch Radikalisierung und so weiter, Situationen entstehen, in denen die Kinder immer die Schwächsten sind und bleiben und am meisten darunter zu leiden haben. Wir sehen das in den Konflikten im Gazastreifen und in der Ukraine und überall auf der Welt, wo sogenannte übergeordnete Ideen und Philosophien sich ausbreiten, sehr oft zum Vorteil einiger weniger. Also die Kinder, die wachsen dann mit ihren Belastungen in eine Welt, die tragen ein schweres Bündel mit sich und dieses Bündel ein bisschen zu ihnen von den Schultern zu nehmen, in dem bescheidenen Umfang, den wir vermögen, das ist unsere Aufgabe in der Stiftung. Also das ist ein Tropfen auf den heißen Stein. Absolut nicht mehr. Aber man schafft die eigene Agonie zu überwinden, das Nichtstun oder das Aufgeben. Und ich glaube, es ist unsere Verpflichtung, so individuell sie auch immer aussehen mag, es ist unsere Verpflichtung der nächsten Generation gegenüber, sich stark zu machen für Lösungen, für Entlastungen, Schutzräume zu schaffen für Kinder, damit sie sich vorbereiten können auf ihr späteres Leben. Ja, Sie beschreiben das auch als einen Weg von Ich zum Wir. Etwas, was größer ist als das, was bloß unser Beruf ist, sondern etwas, was uns auch verpflichtet. Wenn wir solche Ziele nicht hätten, dann wären wir irgendwie verarmt, gefühlsmäßig verarmt. Und es ist für denjenigen, der das Glück hat, so eine Aufgabe zu übernehmen und auszuführen, ist es manchmal fast das größere Geschenk als für denjenigen, für den man es tut. Nein. Und Sie verbinden das auch mit der Musik. Das heißt, für Sie sind das nicht so gespaltene Dinge, dass Sie zum einen Musiker sind und dann die Verantwortung sehen, für die Kinder dieser Welt zu tun. Sie nennen das der 9. Ton. Der 9. Ton. Besonders ist. Ja. Was hat dieser 9. Ton auf sich? Der 9. Ton ist ein trefflicher Streitpunkt unter Leuten, die meinen, von Musik was zu verstehen. Also die Behauptung, dass die Tonleiter einen 9. Ton hat, erzeugt bei einem Kenner der Materie sofort einen Widerspruch. Der behauptet nämlich dann, dass das falsch sei, zumindest in unserer westlichen Musik. Bei Ihnen zu Hause in Afghanistan ist das noch viel komplexer. Ja, weil Halbtöne auch. Ganz genau, Vierteltöne. Ja. Und dann streitet man sich, was dieser 9. Ton sein kann. Und die Lösung ist ganz einfach, ich nehme es vorweg, der 9. Ton ist der gute Ton. Der gute Ton gleichzusetzen mit dem Wort vielleicht Harmonie. Die Harmonie spielt in der Musik eine ganz große Rolle. Das harmonische Verhalten der Musiker untereinander in einem Orchester macht die Töne erst zu Musik. Und das ist übertragbar nach meiner Auffassung durchaus auch auf unsere Gesellschaft. Wenn wir uns bemühen, den guten Ton in unserer Gesellschaft zu pflegen, dann haben wir ein Tool, ein Werkzeug in der Hand, einige Probleme besser zu lösen, als es im Augenblick passiert. Würden Sie noch etwas konkreter sagen, welche Rolle die Musik spielt, um empfindsam zu werden für den 9. Ton?
Also was für eine Rolle spielt Musik für Sie persönlich? Können Sie es ja auch vielleicht besser beschreiben, dass Sie das zu diesem Menschen gemacht hat, der hinsieht, der aufsteht und was tun will? Ein Leben lang haben Sie ja nicht Ethik studiert, sondern Sie haben Musik gemacht. Doch, habe ich. Aber auf meine amateurhafte Art habe ich Ethik studiert. Vielleicht ist das Wort studieren das falsche Wort, aber habe ich auf Ethik habe ich das wahrgenommen und als Aufgabe betrachtet. Ich glaube, jeder Musiker tut das. Ich glaube, jeder Musiker, der schreibt, jeder Musiker, der kreiert, jeder Künstler und jeder Mensch ist irgendwo ein Künstler. Jeder, der kreativ ist, kommt irgendwann zu dem Schluss, dass es ein Medium gibt. Das ist nicht immer nur die Musik. Das kann in der Literatur sind das Worte. Ein Maler wird in übertragener Form etwas Ähnliches tun. Ja? Ein Bildhauer genauso. Jeder, der sich mit diesen Dingen beschäftigt, kommt irgendwann auf diesen Nenner, dass sein eigenes Tun in einer gewissen Form zu einer Aussage, zu einer Philosophie wird, zu einem Korrektiv. Und da kann man nicht ausweichen. Also es gibt sicherlich auch welche, die sich darüber weniger Gedanken machen. Denen kann man auch keinen Vorwurf draus machen. Jeder muss das mit sich selber ausmachen. Aber ich empfinde eine tiefe Befriedigung angesichts dieser Türen, die in dem Gebäude Musik auszumachen sind, durch die man durchgehen kann, von einem Zimmer ins nächste, ins nächste, ins nächste, von einem Stockwerk ins nächste und so weiter. Das heißt, Sie würden sagen, dass die Musik auch zur Grundausbildung der Kinder gehören soll? Oder wo würden Sie sagen, denn das ist ja nicht eigentlich der Fall. Musikinstrumente wie Geige, Klavier können nur die Menschen auch wirklich auch lernen, die auch das Vermögen dazu haben. Das also Singen ist auch Musik und das sollte man tun, sobald man überhaupt dazu in der Lage ist. Und es gibt einen Grund, warum Menschen singen. Warum singen die Menschen, wenn sie beten? Oder warum beten Menschen? Weil sie angefangen haben zu singen. Was macht das Singen mit uns? Was würden Sie sagen? Es ist sowieso, Singen ist ja vieles. Singen ist Konzentration, Meditation, Disziplin, Genuss. Zu singen bedeutet, dass man etwas über sich erfährt. Wenn man flüstert und immer flüstert, bleibt man ein Flüsterer. Singen bedeutet, dass man aus sich heraus etwas entlässt und weggibt. So wie man etwas von sich gibt, wenn man mit Verlaub diesen Schreiber nimmt und einen Brief schreibt. So ist auch Singen. Man outet sich, man öffnet sich. Und man stärkt sich. Also man atmet richtig. Wenn man richtig singt, atmet. Ich habe einen Freund gehabt, der lebt immer noch. Ravi Shankar, ein indischer Guru. Genau, der ist aber nicht der mit den Beatles gespielt hat. Nein, ein anderer. Nicht der Sitar-Spieler. Nein. Und wir haben uns angefreundet. Und ich habe ihn besucht in Indien. Und das war faszinierend. In seinem Ashram beherbergte er jeden Tag 6.000 Leute, zu denen er sprach und denen er Ratschläge mit auf den Weg gegeben hat und so weiter. Und seine Philosophie war nichts anderes, Art of Living war nichts anderes als richtig zu atmen. Er sagt, singt Leute, singt, atmet, dann fühlt ihr euch anders, dann seid ihr gesünder, dann seid ihr ausgeglichener. Wenn ihr ausgeglichen seid, seid ihr friedlich und. Das klingt alles ein bisschen jetzt sehr einfach. Im Grunde genommen ist es das auch. Ja? Es ist vielleicht schwer, das
so konsequent umzusetzen. Ja. Die Einfachheit ist oft fällt uns schwer. Wenn ich Sie richtig verstanden habe, dann sagen Sie auch, dass die Öffnung für den 9. Ton, das ist etwas, was die Musik leisten kann. Weil Musik uns öffnen, weil Musik uns dünnhäutig macht, weil Musik uns auch stärkt und Hoffnung schenkt, uns zu öffnen, richtig zu atmen, richtig zu stehen, mit sich selbst in Berührung zu sein. Absolut. Ich meine, man sagt auch, dass die Musik in uns Erinnerungen wachruft. Welche Musik führt Sie in Ihre eigene Kindheit? Welche Melodie? Gibt es so etwas? Als Kinder, also ja, es gibt Musiken, mit denen man sich musikalisch sozialisiert hat. Ja. Als Kinder hatten wir ja nicht viele Möglichkeiten, uns irgendwie an Taschengeld zu verdienen, nicht in Rumänien. Aber es gab eine, und das war Kegeln aufzustellen. Also in dem damaligen Rumänien gab es nicht diese amerikanischen Kegelbahnen mit elektrisch aufstellbaren Kegeln und so weiter, sondern da wurden Kegeln auf einer Holzbahn per Hand aufgestellt. Und das machten nicht die Kegeln, die zum Kegeln kamen, sondern das machten irgendwelche Hiwis, so wie wir Kinder welche waren. Dafür kriegten wir dann ein paar Lei, womit man dann ins Kino gehen konnte. Wir stellten also Kegeln auf und dann abends gingen wir mit Freunden ins Kino. Und da sah ich dann zum ersten Mal in meinem Leben, ich glaube, ich war 12 oder so, sah ich das erste Mal in meinem Leben eine englische Band, die Shadows, und ihren Sänger Cliff Richard. Da habe ich gesagt, das ist es. Genau so muss es sein. Und diese Klänge von der Gitarre, die der Gitarrist der Shadows spielte, das ist bis heute irgendwo in mir so hängen geblieben und auch mit ein Grund gewesen zu meiner Entscheidung mit 14 zu sagen, ich mache jetzt Musik und nichts anderes. Genauso wie das Riff von den Stones Satisfaction von Keith Richards, von Brian Jones und der Spielweise von Keith Richards. Diese Sounds, diese Gitarren, die haben mich eigentlich dazu gebracht, irgendwann mal zu sagen, das will ich auch. Ja. Und so, glaube ich, hat jeder irgendwo in seinem Leben Erlebnisse, die in Zusammenhang stehen mit Musik. Ja. Und mir widerfahren eigentlich sehr oft, also ich habe sehr oft mit Menschen zu tun, die mir dann erzählen, mit welchem Lied sie welche eigenen Erfahrungen in Verbindung bringen. Ja. Neulich war ich am Flughafen in München und dann kam ein junger Mann auf mich zu und sagte, mit Ihrer Musik bin ich groß geworden. Und habe gesagt, musste das gleich so viel sein? Er war fast zwei Meter groß. Und ja, und das verbindet dann irgendwie. Und deswegen gehen ja Leute dann irgendwo auch in ein Konzert. Mhm. Ja. Und Sie haben dennoch, wie ich kurz vorhin auch angedeutet habe, letztes Jahr sich von der großen Bühne verabschiedet. Und zugleich haben Sie, und so komme ich zu meiner letzten Frage, in Ihrem Lied Halleluja gesagt, wir haben vergessen, was wichtig ist. Was kommt nach der Musik, nach der großen Bühne? Oder um noch genauer zu fragen, als letzte Frage, was ist wichtig für Peter Maffay? Also, das würde jetzt schon eine etwas längere Liste werden können. Ich unterbreche Sie, wenn es zu lang ist. Familie. Ich habe viel Zeit verbracht unterwegs. Ich bin in 55 Jahren viel alleine unterwegs gewesen und habe diese Stärke, diese Bedeutung dieser Urzelle vielleicht nicht ganz begriffen. Lange Zeit. Das ist jetzt spät passiert. Oder bilde ich mir an, dass es passiert ist. Ich glaube schon.
Aber es ist noch nicht zu spät. Das ist ein Punkt. Mir bedeuten Beziehungen und eine Kontinuität in diesem Zusammenhang sehr viel. Ich habe Brüche erlebt, herbeigeführt, Menschen verletzt, mich selber auch. Das ist nicht in böser Absicht passiert. Aber ich habe es gemacht und habe eigentlich diesen Wunsch durchkreuzt. Ich würde mir wünschen, dass ich diesen Fehler nicht mehr oft mache. Ich wünsche mir für die, die mir nahestehen, aber auch für andere, dass man in Frieden lebt, dass man sich ohne Angst zu haben nachts in ein Bett legt, um morgen zuversichtlich aufwacht. Das kann nicht jeder auf der Welt. Und ich glaube nach wie vor daran, dass, auch wenn das komisch klingt, wir müssen den Willen dazu entwickeln, es so zu gestalten. Und das wird nicht so einfach sein. Aber wenn wir aufgeben, dann geben wir uns selber auf, dann nehmen wir die Kraft aus uns selbst heraus, etwas zu verändern. Und mein Freund Tony Karajan, ein ganz, ganz kluger, hochtalentierter Musiker, hat immer gesagt, we are not here to lose. Wir sind nicht hier, um zu verlieren. Ich glaube, den Ehrgeiz im positiven Sinne sollte man, wenn man gesund ist, wenn man eine eigene Perspektive hat, sollte man sich erhalten. Ja. Und nach Gleichgesinnten suchen, damit die Kraft wächst. Ja. Und alleine das Kind in sich nicht vergessen, das Kind in sich nicht vergessen und verlieren. Also auch nicht, ja natürlich. Also das sind alles im Grunde genommen positive Bausteine für die Gestaltung einer guten Perspektive. Und ich wünsche mir, dass Menschen, die das nicht haben, irgendwo in die Nähe einer solchen Qualität kommen können. Dafür brauchen sie unsere Hilfe. Vielen Dank für den Mensch, Peter Maffay, und vor allem für diese Begegnung. Vielen Dank auch. Danke, dass ihr bei dieser Sternenstunde dabei wart. Weitere inspirierende Gespräche findet ihr hier.